Gebete der heiligen Birgitta, 13. Gebet. Zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Christi, letzte Angst, O Jesus, unsterblicher und unüberwindlicher König. Gedenke der Schmerzen, die du erlitten hast, als alle Kräfte deines Lebens dich gänzlich verließen und du mit geneigtem Haupte sprachst. Es ist vollbracht. Durch diese, deine Todesangst, erbarme dich meiner in meiner letzten Stunde, wenn mein Gemüt bedrängt und mein Geist da niedergebeugt sein wird. Vater, unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünde, überflute die ganze Menschheit und das Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesklamme. Jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. O Jesus, Sohn Gottes, geboren aus Maria, der Jungfrau. Zum Heile der Menschen gekreuzigt, nun im Himmel herrschend, erbarme dich unser. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit, Amen. Maria, mit dem Kinderlieb. Uns allen deinen Segen gib. Dankjewel, grace, vielen Dank. scripture direkt in Erlösung. width.